Jetzt hab ich. Hä? Ja, jetzt hab ich. Ich hab keine Angst. Das wird der Hit auf YouTube. Ja, ich wollte am meisten. Du musst ihn die ganze Zeit fahren, Alter, ey, das ist schwer, ey. Der Hund ist so geil, Alter. Nachdem es hier bei mir war mit Sabrina, er hat einfach Angst. Was sagt das? Katze, ne? Hat er Angst? Das könnt ihr mir den ganzen Tag angucken. Ich weiß noch, als Schlag den Hund nicht. wir nach Hause gefahren haben, ne? Ich weiß noch, mit Fotos und so. Da waren wir noch bei Dings da. Die Bullen, die hauen ganz schnell ab. Ja, um 12 Uhr oder so.